Grüezi mitenand, herzlich willkommen bei Spreidifax. Grüezi. Saletti. Hey. Wer kann gut das Huhn nachmachen? Schulti, du kannst sicher gut Chicken. Mach mal. Schulti? Die ganze Tour beschäftigt wärst. Musst du nicht unsere Abonnenten verschiessen, du Lau. Oh. Ja, der hat angefangen. Ja, der hat angefangen. Ich hab's gemerkt. Er hat mich Macht jetzt bitte eines Huhn nach. Jawohl. Hui. Also, wir Oh haben mein unseren lieben Abonnenten, der den Schulti leider verschossen hat, aber der Schulti ist halt ein bisschen so einer. Der ist ja da auf 1998. Gut. Grüß dich. Geiles Grüß dich. Sieg, Mann. Und da haben wir die geilen Autos. He? Also, das ist am Knotz rein, der Blau. Yes. Ist also ganz klar, würde ich sagen, ein bisschen Georgic-Kopie, aber Ja, das stimmt. ist sicher hure Die geil. gebracht. Der ist super geil. Und ich konnte endlich mein Auto können tunen. Ja, Und ganz da- geil. Der ist ja hure geil. Wenn ihr mal schaut, das Feuer, das hinten rauskommt. Ist das ein Zweiplätzer? Ui! Geil! Yeah! Ist ein Oh. Puffbrüder da? Der? Nein. Ja, der ist mit der Schulti, hat den aggressiv gemacht. Ja. Schulti, jetzt bitte kollegial von jetzt. Ja, schau genau. Ja, du musst nicht immer schauen. Hä? Jetzt müssen wir Er muss mal, die jetzt müssen wir Fehler mal suchen. Vorbildfunktionen haben, oder? Er hat dich auch zum Auto geführt. Ja. Oh. Ja, also was machen wir? Haben wir eine Mission? Machen wir alte? Ich han Missionen. Ich Hast han du eine Missionen? andere Waffe, eine andere Waffe haben wir, glaube ich, noch nicht, oder? Ja, du schon, in real life. Ja, nein, das haben wir, glaube ich, noch nicht. Hast du den? Ja. Oder Heli-Verfolgungsjagd. Okay, egal, du darfst aussuchen. Dann machen wir eine andere Waffe. Okay, Und die andere habe ich schon zweimal gemacht. Okay. Wer hat da eigentlich, wer von euch hat da? Wer hat was? Ein Fahndungslevel, oder wie sagt man dem? Aha, ja, wahrscheinlich der. Das Sternle. Nein, was ich eigentlich wollte sagen. Ah, es kommt mir nicht in den Sinn. Ist gleich. Wenn du da rot bist und Geld ausgesetzt ist. Kopfgeld. Aha. Ja, Kopfgeld, genau. Oh, das So, ist schon einer Einladung davon. gekommen? Jetzt. Oh Aber- nein, du kannst ihn ja nicht einladen. Ich muss es aufmachen, oder? Ja, ich kann aus aktueller Sitzung mal kann schon einladen. Ah ja, genau, stimmt. Shadow irgendwas. Also, ich Level 100. komme rein. Aber wir Ich hoffe, warten er macht mit. nicht ewig. Hast du ihn eingeladen? Mhm. Ich hoffe schon, dass er mitmacht, weil dann könnte Ah, sich jetzt während der Schulter gerade ein bisschen aneinander gewöhnen. Ist er schon dabei? Ah, da ist er schon. Oh, geil, Level 100. 100. Also, dann Gratuliere gerade noch. Hä? geht's mal los, ne? Mhm. Super Logo hat er. Hat er? Star Drill. Mit dem haben wir noch nie gespielt. Hä? Nee. Also, Ah, dort da. wir schaffen einen Cargo-Bob. Ja. Oh Da nein. müssen wir Kommt mir wahrscheinlich irgendwie wieder bekannt auf vor. Fort St. Kuda wahrscheinlich wieder. Hä? Ah. Haben wir die Fahren nicht wir mal zusammen? probiert? Die haben wir doch gemacht. Haben wir die probiert? Oh, look. Oh, ich fahre mal mit dem. Okay. Schulti, nimmst du den Laster? Er hat eine anders geile Lackierung, hast du das gesehen? Nein, was denn? Er hat so eine schimmernde, weißt du, so eine Chamäleon-Lackierung. Aha. Hure Meine geil. schimmern auch. Wir gehen doch dort hin. Hat es dort einen Heli? Nein, ich glaube, er hat sich verfahren. Ah. Ich fahre mal Richtung Fort St. Kudo. Mhm. Kann man jetzt da echt auch Polizeilevel ausschalten? Was, bei der Mission? Mhm. Oh, I don't know. Oder kommt da gar keine Policen? Aber haben wir die nicht einmal gemacht? Zumindest etwas, wo etwas Ähnliches verlangt worden ist. Schon, okay. Ja. Ja gut. Kann auch etwas anderes sein. 5,6 Kilometer. À pied. So bekannt vor. Sehr easy, sehr easy. Einladungen. Fragen. Spiele. Das zeigt sie ja schon. So. Ja, dieses Auto ist schon noch geil genug. Mhm. So Wiedererkennungswert. Mhm. Komm jetzt gerade direkt reingumpen. Weißt du wie, oder? Natürlich. Oh yes. Sind ihr hinter mir? Ja. Ich höre ein Schnurren, oh nein. Oh. Das war wohl nicht so gut. Nee, das war nicht gut. Sind ihr drinnen? Nein, nein. Auch nicht? Ich bin auf dem Weg. Haben ihr nicht getroffen? Wir haben doch hier? Nein, er hat es gar nicht probiert. Er ist. Er folgt an der Wegmarkierung. Ach so. Das kann man natürlich auch. Mein Auto ist ein bisschen schwach. Ja, wahrscheinlich kommst du gar nicht drüber dort. Ja. Nein. Wir können auf der anderen Seite probieren. Oder ich gehe mal da über. Vielleicht ist ja das Tor offen. Ui, im Lastwagen ist schlecht. So, mach mal auf da. Das Tor offen? Nein. Aber weißt schon 4 Sterne, nur wenn ich schon da ein bisschen. Das ist ja hure geil. Hm. Ja, dann mache ich es glaube ich nicht lang. He? Na gut. Ich hoffe, es hat einen. Oh, da fährt schon ein Panzer im Zeug umeinander. Ein Geilomat! Ziehst du es ein bisschen auf dich, das ist gut. Aber da wenn Abholung per Hubschrauber aktiviert ist, würde es dann funktionieren? Oh nee, nicht explodieren bitte. Ich bin vorbei. Was würde denn funktionieren? Abholen per Hubschrauber. Wenn es aktiviert ist im Menü, würde es dann auch funktionieren? Ich komme nicht ganz draus bei deiner Frage. Also in der Mission kannst du auch noch Helis bestellen. Ach, kannst du? Ich habe gemeint, kennst du nicht. Schon gemeint, also, ich habe einen Cargo Bob. Also, oh, ja. Schön. Ich hoffe, ich überlebe hier davonfliegen. Schüttel die Cops ab, aber das haben wir doch auch schon gemacht. Das haben wir doch gemacht. Das war eine von der letzten gewesen. Wieso hast du dieser Mission? Einer an der Waffe. Ja. Haben wir den nicht abgehökelt? In dem Fall schon. Aber vielleicht. Aha, ja gut. Oh nein. Nein, kannst du. Ah, das ist voll jetzt abgehökelt. Mhm. Wie soll ich die loswerden? Könnt ihr so Ding, so Schiessdinger holen? Schiessdinger? Ah ja, der. Nein, Schiesshelis. Ist alles gesprengt. Der Ischadov. Der Ischadov. Oder heisst es Eyeshadow? Wahrscheinlich schon. Der ist schon doof. Du. Wobei, ist schon doof, ist ja noch geil. Oder können den Chat nehmen und mir da Dings. Weil sonst mache ich es dann nicht mehr lang. Oh, mein Cargo-Helibop ist voll zu Sau. Ja, meine auch. Geht eigentlich im Busch hineinhocken noch, um sich von der Schmier zu verstecken. Ja, ich nehme es jetzt an. Kein Busch mehr. Hättest du noch so ein Heli? Ja, Ja, der der ist bei ja mir ist doof, hat kaputt. da einen gehabt. Aha, ja, ich auch, aber meine ist schon am Rauchen und ich habe das Gefühl, der hat nicht zu lang und darum nehme ich jetzt da so einen Schussheli. Wo sind ihr? Nee, ich bin jetzt gerade kaputt. Ich bin in einem Panzer. Ah ja. Das bringt nicht so viel. Ja. Bist du da innen? Ah, du bist im Panzer. Cargo ist kaputt. Ah, das ist eine scheiß, die scheiß Mission. Oh, jetzt bin ich so. Wo bist du, Jacko? Zwei. Ja, Zwei überall. Helis habe ich verwünscht. Ich werde die Typen nicht los. Ah, du hast einen Cargo-Bob? Ja. Ah, warte, dann komme ich mit dem Schussheli zu dir und mach da. Mach ratzfatz. Wobei mein Cargo-Bob ist sowas von am Arsch. Ja, das ist schon gut. Findest Dann ist eben noch mehr am Arsch gewesen. Du? Ah, da ist ja der Knot. Macht alle zur Schnecke. Ich glaube, das haben wir wirklich schon mal gemacht. Und nachher, was haben wir müssen machen? Irgendwo Weiss das noch anfliegen. jemand? In die Stadt? Zum Flug. Ich glaube, ja. Ja. Im Zum Flughafen. Ja, oh. Hast du gerade. Oh, Hast du immer noch Begleitung? ja. Wo bist denn du? Ja, hinten dran noch. Ich bin schon Richtung Stadt, aber es sieht sehr schlecht aus. Oh nein, jetzt fickt mich noch. Oh, er pfeift, komm schnell. Ja, ich bin hinten. Ja, ich bin abgestürzt. Ist kaputt. Nein! Meinst du, hat's noch einen da irgendwo auf der Militärbasis? Ja, ich glaube schon. Ja, jetzt bringt's Bei mir mich steht um. jetzt auch schüttel die Cops ab. Lange Zeit, wenn ich so einen Heli liefere. Ich glaube ja nicht. Irgendetwas nachher transportieren. Ah, stimmt. Ich schau mal ein bisschen um. Tot? Ja? Wo soll die abholen, oder was? Ah, du bist tot. Ja, da hat's glaub ich noch einen. Schon. Jawohl. Hm. Geil, jetzt sehe ich, dass du 4 Sterne hast. Mhm. Haben wir die wirklich schon gemacht und ich glaube sogar schon aufgeladen? He? Ja, aber gerade letzte ist die gewesen. Aufgeladen? Ja, ja. Ja, Ja, mich wo du dunkt. gestorben bist, nachher, ich glaube, der Knob mit dem kleinen Helikopter, Aha. das ist doch die gewesen. Das ist noch nicht so lange her. Ich sehe sie zwar nie. Schauen wir, wie es jetzt Aber vielleicht nicht. Das sind vielleicht die Aufnahmen, die du jetzt noch hast. Ah ja, ich glaube so. Schon. Nein, ich habe zwar schon das Gefühl, ich habe die mal gesehen. Ich habe das Gefühl gehabt, ich hätte sie. Mal, ich habe die schon gesehen. Hast du einen Cargo-Bob? Ja, aber Dampf drüber. Ich probiere mal dir da. Ja, vielleicht ist mehrmals das Gleiche, dass man schon Cargo-Bock hat. Mhm. Ja, das kann schon sein, aber es ist ein bisschen einfallslos. He? Ja, schon. Der Ischadov hat gerade wieder den richtigen Moment gefunden, um mit uns zu gamen. Tja. Schrocken, Docken. Ja, alles Müll auch nicht. He? Alles Müll sind Müllwagen gewesen. Oh! Scheiße. Bist denn du weit oben? Ist doch jetzt auch, wenn wir zum Flughafen noch fliegen. Ja. Da. Ah, nein, das ist im Fall amerikanische Exporte gewesen, die wir gemacht haben. Schon, okay. Aha, aber hat er genau gleich angefangen. Mhm. Dann mit genau der gleichen Hälfte. Das ist der gewesen, wo ich in Rotor gegumpelt bin, blöderweise. Hm? Ja, weißt du, ich bin doch rausgegumpelt, Ah! mit dem Fallschirm wollen und dann hast du mich noch Ah, ja. überholt. Ja, mein Heli ist ziemlich am Arsch. Ich kann dir leider nicht mehr gross helfen. Und du bist sicher, das ist nicht amerikanischer Export? Nein, ja, schon, ja. Ah, verdammt, das ist Heli. Wo ist denn der Maradona? Da oben. Flüchte. Horizont in der Stadt. Ah ja, genau. Kannst du nicht in den Hangar reinfliegen und so Polizeilevel loswerden? Ja, jetzt ist es mal am Blink. Schon? Ich hoffe, wenn ich so weiterfliege, werde ich es irgendwie los. Bei mir blinkt es nicht. Auf dem Radar ist auch nicht schlecht. Du bist verdammt langsam. Jetzt bin Ah, ich jetzt. los. Geil. Schön gewesen. Und jetzt? Was ist das Warte, nächste bis Ziel? der Knödel abgeschüttelt hat. Aha, ja gut. Hm. Gut, stürzt dich einfach ab. Ja, ich habe das Gefühl, das ist am einfachsten. Aber nein, fliegen jetzt mal davon. Und der steht Ich glaube, egal. die Mission geht mir vielleicht noch ein bisschen länger. Ah ja, kann natürlich sein. Ja. Leute überstürzen. Verdammt, Wolltest du lieber sonst mal Stadion. lesen? Du kannst wahrscheinlich gar nicht. Ja, soll ich sterben? Ja, kommt drauf an, was noch läuft. Ja, die scheiß Helis, das sind einfach viel schneller als ich. Warte, ich tu mal mich abseilen. Also ja. So schön Stadt. Hey. Ah. Gott. Was macht denn der Knot? Ah, der ist im Battle. Schwimmen. Ja, friedlich am Schwimmen. Treffen mich nicht. Treffen die nicht, ja? Ja. Ah, Mal schauen, ob der Glitch funktioniert. Im Gaming. mhm. Gehen wir ein bisschen tauchen. Finden wir etwas Spannendes. Ja. Ja, die Unterwasserwelt hätte jetzt schon noch ein bisschen spannender können machen. Mhm. Mal irgendeinen Riesenkraken oder so. Ja, ab und zu ein Haifisch. Mhm. Oh, was ist passiert? Ich bin vertrunken. Ah. So, jetzt haben wir den Schulti. Was musst du machen? Begib dich zum Lagerplatz. Ah, das ist aber noch. Oh, da kommen Helis. So. Ich schaue, den Gacki müssen wir nochmal machen. Oh, wieso sinkt der so? Kaputt. Wo sind denn die Helis? Unter der Brücke sitzen. Ja. Ah. Ah! Angst. Unter diese Brücke musst du gehen. Dort unten musst du navigieren. Oh, viel Spaß. Ja, das kann nicht sein, das habe ich auch schon gemacht. Ah, jetzt hast du ihn So erreicht. eine Scheiße. Aha. Und jetzt? Was musst du jetzt machen? Von der anderen Spiel Seite. das Koks. Aha, oh. Ist das ein Container oder einfach Probier mal das noch. Da kommst du gar nicht runter. Ah, das ist so ein Gabelstapler. Ah, und dann musst du wahrscheinlich mit dem musst du den Container führen lüpfen. Oh, cool. Ja, Und schön. dann kannst du ihn aufladen. Aber ich würde landen schnell. Da hat's ja keine Leute, oder? Oder hat's da Leute? Ja, es hat schon ein paar. Ein paar Militärtypen da. Ah, schon. Das ist gar nicht recht. Ist ja wie Offline-Mission. Ja, dann kannst du ja Komm, anschliessen. kurz mal. Jawohl. Schön. 11. Nicht schlecht. Und jetzt? Ist das alles gewesen? Irgendeine schießt noch. Und jetzt kommen wir zu der spannendsten. Unser Lagermitarbeiter. Genau. Spannendste Spridey Fox. Dort hinten stehen noch Leute rum, hast du das gesehen? Ja, das sind auch Militärtypen. Ja, da hinten sind Schau, die machen noch Lampen. Ja, schon. Da stehen überall Leute rum. Guck mal, wie du ihn geschlagen hast. Oh, jetzt. Achtung, sie schiessen! Vier Stück! No, shit. Nein, gedeckt. Oh, das Auto kommt auch noch. Jetzt geht's aber los. Mann, gang in den Container. Oh nein, der ist voll. Ist natürlich super, dein gelbe T-Shirt, oder? Sieht man die gar nicht. Die neue Tarnfarbe. Ja, werden ein paar Kollegen nicht schlecht. Ja, sorry, gell. Haben wir es auch anders vorgestellt. Auch passiert. Der Ischadov hat sich auch anders vorgestellt. Ja, das hat so. Oh, Achtung, nein! Das ist nur noch ein Muckensäckchen. Was? Ja, ein bisschen aufladen ist nicht schlecht. Aha. Aber Oh. Achtung! Nein, schon wieder das Auto, ey. Was ist los hier? Hier fistet der Schulti durch. Du. Ja, aber anders oh. Bis ein Anschlag. Bis ein Anschlag. Doppelfuß. Ja, das hast du jetzt nicht verdient. Jetzt läuft schon gut. Ja, super. Also jetzt, back to business. Oh, jetzt haben wir noch mal einen gesehen. Jetzt ist er aber weg. Ja. Oh, jetzt ist er wieder da. Ja, kommt schon, ja. Wurde fallen gelassen. Lecker, so kommst du ja nicht zum Arbeiten, oder? Ja. Wollt schon mal und dann kannst Ja, gell, einmal. du. Das ist der gleiche. Sonst fahre ich mit dem Sicht zum Lager. Ah, ja. Leicester. Der Zug. Ja. Nein, du ey. Ist das nächste? Oh, da hat's noch so einen Tank. Ja, schon. Hey, voll verkeilt. Voll vergeilt. Ich bin überhaupt irgendwie. Achtung, Explosion. Kommst du nicht raus? Ja, es tut mir leid. Was? Was machst du jetzt? Aha. Aha. Ich hab schon gedacht, hast du Nerven verloren. Ja. Oh, das auch. Oh, das kommt nicht gut. So. Verpasst jetzt durch. Lecker, du bist eben schon ein Bauarbeiter. Im Plenio. Hey, wer hat die hure Mission? Ja, die haben schon Humor, ja, die Programmierenden. Ja. Nein! Oh oh. Ja. Kannst du Probieren. so nicht mehr auflupfen? Mama. Oh, kommst du vorbei? Gute Frage. Oh. Gut, der raucht wenigstens noch nicht so. Doch. Oh, Was? Nein, nein, nein. Ah, Nein. das ist jetzt aber schon ein bisschen gemein. He? 200 Franken. Und ich bin Rang 73. Bei diesem schlechten Kurs. Also, jetzt kommt alles besser. Mhm. Jetzt gehen wir gerade mit dem Heli die Cargo Bobs klauen. Mhm. Dann fliegen wir gerade runter zum Flughafen, bis dann sind wir los. Top, die Wette gilt. Du. Habt ihr nicht Level 4 gehabt? Doch, Aha. So ist eine jetzt. andere. Wo sind wir jetzt? Oh, jetzt sind wir an der Tankstelle, die ich schon lange mal wollte. Ah, Kein Auto, sondern ist natürlich. Ja, liegt mal an einem Heli. Das Blaue. Scheiss nicht. Ah, der Ischadolf nimmt mich mit. Das ist natürlich sehr flott. Wo will der reinfahren? Ja, aber ich weiß nicht, ob er alle Möglichkeiten kennt. Ich nehme an, er geht wieder zu der vorher. Aha, ja, kann man auch. Oder auch nicht. Vielleicht kennt er alle Möglichkeiten. Level 100, denke ich. Ah, Das ja, ist ja, sicher ein guter Spiel. Wer hat so einen lustigen Wegpunkt gesetzt? Ja, der. In dem Fall. Oder, Will der Brin Heli mitkommen? Weil er folgt jetzt dem. Nein. Ja, wo geht der an? Ja, weiß ich nicht. Oder hofft er, es hat dort einen? Oder weiß er, es hat dort einen? Vielleicht geht er zum Flughafen. Ja, er hat zum Flughafen ein Dings gesetzt. Oh, geil. Ja, dann viel Spaß. Ja, vielleicht weiss er etwas, was wir nicht wissen. Ja. Aha, Aber ich ja. kann den Wegpunkt nicht ändern, weil er hat näher gemacht. Ja, du, mach den mal. Okay. Aber ich glaube, es hat keine andere Helis rum. Schick, nicht. Jawohl. So, jetzt Du schau ich Schiesse. mal. Nimmst du einen Cargo Bob? Ja. Dann nimm ich den Schiessi-Ding. Schüssi Ding. Ah, da hat's ja Guus jenste. Hiddink. Achtung, da hat's böse Leute. Böse, böse. Ja gut, dann ich lese vor. Einen an der Waffe. Gibt es jemanden, den ich mehr hasse als den Merryweather-Chef Don Pravguzhneval? Naja, einige Leute. Aber dieser Mistkerl verdient es, dass man ihm einfach nur so zum Spaß Ärger macht. Merryweather schmuggelt ein paar Hightech-Waffen ins Land. Gegenwärtig werden sie in einem Container unter einer Brücke gelagert. Du brauchst also einen schweren Frachtheli. Meinst du, du kannst dir einen vom Militärstützpunkt besorgen? Ja, das wäre wahrscheinlich der Hinweis, dass es da oben keinen hat. Oder doch? Mal hey! Der Ischadov ist eben schon ein geiler Sieg. Was hat sie denn Cargo Bob? Ja, Ah, ohne Polizeilevel, hä? ohne Polizeilevel. Ja, das ist eben schon gut. Wir lachen über ihn und er denkt, was für ein Idiot. Aber wir sind Ja, wir machen Fun. Spotify, oder? Die Fun-Variante. Aha, ja, natürlich. Ein bisschen Schwierigkeitsgrad ein bisschen erhöhen. Oder? Mhm. Ja, das ist aber keine schlechte Idee. Ja, ist schon so. Gut, sein Problem ist jetzt, er muss gleich warten, bis ihr eure Cop-Levels abgeschüttet habt. Ja. Aber zumindest können wir einen guten Cargo-Plane, Bob dort abholen. Noch eine Reserve, das ist Ja, genau. Container haben wir keine Reserve. Wie sieht es bei Ah, dir ja. mit Level aus? Hast du Unterstützung? Ich bin jetzt gerade knapp dort gekommen. Sind schon halb in der Stadt. So wie ich das gesehen ja. Ja. Ah, da kommen immer wieder Helis, das ist ein bisschen übertrieben. Ja gut, eigentlich. Sonst ist alles top realistisch. Ja. So, dann fliegst du mal ein bisschen aufs Meer raus da. Ist am Blinken. Ah, Gottverdammt. Ah, ich bin sie los. Das ist ja wunderbar. Easy los. Sehr gut. Ich böse auch los. Dann gehen wir mal zum Lagerplätzle. Jetzt tun wir dort ein bisschen rumballern, dann sind wir so wieder. Ah nein. Ich lande mal auf Einiges dem. schneller gegangen das Mal. Hm? Schon. Knauhau. Knopfhoff. Knopfhoff. Kennst du die Knopfhoff-Show? Ja. Sehr geil, oder? Das ist noch TV gewesen. Ich habe einen Cargo Bob dann noch da und irgendwo. Oh nein! Hä? Ja, das ist glaube ich meine. Okay. Container ist auch Ja. nicht drin. Aber ist doch Was ist Fahrzeug denn? gestanden? Ja, aber Container Lückfahrzeug. Aha. Ah, wie ist denn das gegangen? Ja, Knödel. Ist übermotiviert. Naja. Ja gut, Ja, gut. ich würde vorschlagen, Was? können wir einen Heli bestellen? Ja. Das ist, gehen wir schnell vom Ischadov seinem Dings, Mhm. den holen und gehen schnell runter und Okay. ich bestelle, ne? Mhm. I'm gonna fucking lose it! Das ist wieder mal ein Jammer, hä? Merryweather Security Consulting. How can I help? Also, der Hubschrauber. Oh A nein. helicopter will be with you shortly. Moderne Schnitttechnik. Leitet uns wieder glänzen. La, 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 la. Got your back. Wo kommt der da? So. Schuld, hast du mir den Finger gezeigt? Ah, André versöhnt ihr zwei, das ist schön, ne? Immerhin. Wo geht der? Ah, das ist gar nicht. Das ist meine. Oh nein, ich habe noch einen Stern. Kümmert. Zusammenbleiben. Wenn ich jetzt im Lester anrufe. Ja, passiert nichts, egal. Was ist er da? Oh, So. Also Militärflughäfen, hä? Schlussendlich haben wir gleich wieder 4 Sterne. Ja, das Gefühl. Ah, sie blinken zwar schon. Ja. Soll ich dir ein Pünktchen markieren? Kannst du machen. Das ist ein bisschen einfacher, weißt du. Muss ich zum Violetten? Nein. Ah. Jetzt. Die wunderschöne Gegend mal geniessen. Mhm. Ah, ich möchte einen Snack. Ah, ich hätte noch einen Osterhase im Tiefkühler. Hast du eine gefrorene Schoki gegessen? Das ist verdammt fein. Aber viele Kalorien. Dann ist nichts mit Frozen Joghurt morgen. Nein, ja. Das war aber schon noch fein gewesen, ja? Mhm. Aber die Basler Leckerli, ja? Nee. Basler Leckerli. Ja, hast du nicht gesehen? Jetzt, sie haben, als Topping kannst du Basler Leckerli aussuchen. Aha. Ja. Ich habe dir gesagt, es kann nicht sein, oder? Sie so, ja, aber ein paar Kunden wünschen das. Aha, schon. So, ja. Nee. Okay. Im Frischen gibt es auch Frotzenjoghurt. Wo? Frotzenjoghurt. Freschi. Nein, So. wo ist er? Da ist aber nix, du. Nein! Gehen wir zum anderen noch. Hat er den bestellt? Ja, kaum, Vielleicht. oder? Ja, wer weiß. Vielleicht hat er so einen. Aha. Das ist nicht Haben mal die keinen? Markierung weg, vielleicht. Markierung weg. Ich habe keinen zum Bestellen, ich habe nur so einen Kampfheli. Das wird ja immer besser. Ausser ich kaufe ihn schnell. Schnell. Wo ist der hure Heli? Der Dings. Oh, schau da, Hippies. I want to be a hippie. Ja. Vielleicht hat er ihn bestellt unterdessen. Aha. Ja, sicher. Hat es doch nie Helis in diesen Missionen. Ausser eben, du bestellst einen. Vielleicht hat er ihn wirklich bestellt. He? Oh no. Ja, nur egal, dann machen wir mal wieder die Kamikaze-Version. Tja. Wer hat den Punkt gesetzt? Er. Er. Also ich nicht. Okay. Vielleicht hat er ihn jetzt dort angestellt. In die Militärbasis. Ah, ja, wer weiß. Ja. Gut, würde nicht so Sinn machen eigentlich, ja, aber... Ja, schon. Wo ist denn das? Ah, irgendwo Ja, wahrscheinlich. Ah, im Juhe raus. Ja, Nein, das ist auf der wahrscheinlich... Nein, Forza. das ist schon im Forza Kudov. Ja. Okay. Ja, dann machen wir halt wieder Hardcore, geht schon. Aber wenn du bis ganz runterfliegst, dann bist du gerade los, bis du etwa beim Ziel kommst. Ja. Ah, schade ist nicht, der Ischadov und der Georgic da, sonst könnten wir die 8-Player-Mission noch mal probieren. Oh ja. Ja, schon. Oh, Ischadov und ist ein Georgic. bisschen früh gewesen. Richtige Ostfraktion, ne? Wieso darf ich auch nie der Schüssheli? Ostfraktion. Bin ich der Schüssheli? Ja, Ischadov und Georgic. Nimmt der Schüssel, ja. Ist er drin überhaupt? Ischadov. Ah, Ice Shadow. Wer hat kein Heli? Das ist Ischadov. Kein Heli hat der Ischadov. Er bleibt bei mir. Aha. Okay. Ja gut, viel bleibt mir nicht übrig. Ja. Hm. Ich flieg mal los. Ah, da fliegt gar keiner hinten drin. Ah, er hat. Oh geil, jetzt kann er Dingsbomben schiessen. Ja. Ja, wir könnten das irgendwie jetzt Jobsharing da machen. Tja. Er tut Raketen schiessen und ich fliege, ja. Ah, Oh, ich sollte euch nachfliegen, hä? Sorry. Ich bin gerade so fasziniert und überwältigend gewesen. Na, kann einer hinter dem Arsch. Vielleicht ich tu sie vom Schulti abziehen. Warum Schulti abziehen? So den Schulti ausziehen. Ah, jetzt haben wir da die Scheibe. Du, ja, ich Komm, mach's ist er glaub drauf. nicht Schiess mehr allzu lang. Ja, Hat der das hat Spiel verlassen. Nein! Der muss ins Bett. Nein, Ja. weißt du, das Problem ist, er hat unsere Crew-Einladung angenommen und dann hat sie wahrscheinlich rausgerührt. Tja. Ja, aber macht nichts, ich helfe euch auch, ist kein Problem. Wieso gehst du denn raus? Ja, sieht so aus. Du hilfst Wahrscheinlich ist dir. irgendwie gestanden, erst bei Neustart werde ich sie angenommen und vielleicht hat sie sich verdruckt. Okay. Du, ja, wann bist du etwa da? Ja, es kann sich nur noch um die Hälfte. Ja. Ich bin schon so am Rauchen. Hör auf rauchen, du Heliflüger. Ich meine, du hast aufgehört rauchen. Komm, Ja, bist komm, hinter mir? Aha. Ich bin da vorne. Sehr schön. Wunderbar machst du das. Ja, jetzt haben wir so eine hure Libelle. Und links ist noch mal einer. Schon passiert. Das ist schon fast so sehr. Nein. Ja, schon so ein Bastard. Jetzt kommen sie wieder da. Oh, jetzt hat mich jetzt selber abgeschossen. Hey, das glaubst du nicht, jetzt hat mir einen abgeschossen von ihnen. Gestorben? Ja, Kamikaze hat reingeflogen. Oh no. Und ich habe glaube keine Chance. Weil meine ist so verwundet. Ah, jetzt läufst du ein bisschen im Zeug rum unten. Ja, scheint so zu sein. Schulti, hast du... Ja, Jetzt bei dir- wir sehen es wieder. Ja, schon. Hm. Probier sonst... Ah, jetzt ist er wieder da. Kannst du höchstens so zu dieser Schanze locken und ich schiesse es ab mit dem Auto. Bist du? Wer ist am Flughafen? Ich bin dort. Okay. Also, ja, Flughafen. Schon beim Schiffshafen dort. Aha. Mit diesen zwei Titanen musst du den Container. Ja, das Besser, wenn zwei ich lande. Titel. Ja, ich würde den Heli nur los, wenn er ihn abschießt. Indem ich ihn raff. Nein, das ist Bulle. Zum Glück schaffe ich nicht für den. Wem sagst du das? Ja, aber ich merke es nicht, wenn ich da oben drauf rumstehe. Ah, es sind schon zwei Helis. Ja, da kommt schon ein Heli. Ich fliege nochmal eine Ründeli. Scheiße. Hat es am Flughafen so einen Heli, den ich bräuchte? Was brauchst du für einen? Also einen Schiessheli? Ich glaube nicht. Ja. Also vorher hat es keinen gehabt. Aber ich kann dir einen irgendwo anbestellen. Ja, komm mal. Während dem Flügen. Ich bin jetzt schnell gelandet. Ah, ich bin sie losgeworden. Super! Oh nein. Weißt? Oh nein, ich habe vor dem Flughafen so eine Spezialeinheit dort Hello, fahren. Pegasus Lifestyle Aber Management. sie How can I egal. Help you? Okay. Thank you, sir. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield. Das Flugi wäre bei dem Standard-Heliplatz. Das Flugi. Aber du bist im Flughafen, hä? Ja. Also du meinst nicht da, der Standard-Heliplatz, sondern Nein. Der dort am Hafen. Am Yachthafen. Hast du einen Heli? Nichts habe ich. Hast du Polizeilevel? Nein. Willst du mitfliegen? Ja. Ich bin ja gerade oben an dir, glaube ich, oder? Nein. Aha, doch. Wir blinken jetzt mal. Bin positiv gestimmt, dass ich gleich wieder Können wir mal befreit bin. zum Dings gehen? Das Bier umgekehrt. Hm? Ja, oder das Leere. Ah. Oh nein, ich bin so dumm. Und los geht's. Ah, du hast kein Polizeilevel? Nein. Ah. Schulti, blinkst? Jetzt ist Aber gut, mein wir können gehen angreifen. Cargo Bob ist nicht mehr so frisch, aber ja. Es ist Landermaß, sichere Distanz. Jetzt nehme ich das Ganze mal in die Hand. Dann machen wir ihn da ein bisschen abseits abstellen. Wie? Die hure Container hey. Oh Mann, bin ich wieder auf der Fresse. So. Ja. Ja, wir müssen noch ein Stückchen laufen. Das auch nicht. Coke Storage. Ja, das ist wieder ein Cargo Bob. Nur so zur Info, so Bagger sind meine Spezialität. Sehr überzeugt. Ja. Bagger. Also. Die hast du gern, hey. Ich sollte mal ein Du bisschen gern baggern. rangieren. Ich sollte mich einweisen. Ja. Gut, Ah, gut, Scheisse, gut, kann ich gut. Wieder einhängen. Lang nach rechts drücken mit dem Dieb. Ja. Warte noch schnell die vorne. Jetzt. Das Gitter ist gesprengt. Vorsicht. Kein Problem. Willst du einsteigen oder so, oder? Nein, ich bin noch ein bisschen am Rumspielen. Aha, ich überhole einfach. Langweilig. Ja, du machst nichts, ich bin mir vieles gewöhnt. Du, wieso fährt das so komisch? Hey, der fährt verdammt komisch. Oh, das Auto kommt. Oh, Oh, ja. ja. Komm mal. Ich muss leider wieder aussteigen. Ah, da schießt schon wieder einer. Ah. Es sind nur 3 Kilometer. Schon wieder das Auto. Ja, ist oben. Oder nicht? Aha. Klar, ja, ich kann mal dafür noch. So. Sehr schön. Oh, das ist aber dumm. Ja, Ui. Ich düse mal los. Oh. Da komme ich nicht durch. Nicht so weit. Nein. Stay frosty. Knut? Vielleicht rein für die Unterhaltung hättest du vielleicht das Teil sollen dort anfliegen. Aha, ja. Ist ja nicht mehr so wild, oder? Ja, ist I'm schon on the da. clock. What you want? Some wheels? Ist schon passiert. Schön. Schon gekickt. Der Gassi. Super! Das war ja Bubi gewesen. Ist wieder prompt gegangen. Oh, ein bisschen Kohle. Ein bisschen Money. Oh ja. Habe ich meine Auspuff wieder raus? 18 Kills, du, ey. Leck. Sauber. Was ist denn, habe ich den schon mal gemacht, oder was? Du hast noch nicht den Rang, glaube ich. Ah ja, genau. So. So, ein schnelles Rennen mit dem. North Rockford macht mich eigentlich an, aber das ist ein Scheissgacki. Ja, habe ich auch schon. Schon wieder. Ah, das ist wieder gut. So kann ich nicht Oh, ich kann nicht aktualisieren. Ich kann auch nichts. Du musst ein bisschen warten, manchmal, bis es geladen hat. Wahrscheinlich. Ich glaube, der will uns zwingen, um den einfach Sanchez nochmal machen. Hä? Der Gott. Ja gut, sonst könnten wir irgendeinen über den Wolken oder so machen. Den habe ich schon. Baumspringen habe ich noch nicht. Baumspringen, ja. Ah, jetzt kann ich aktualisieren. Wenn wir Ja. Ja. Baumspringen in dem Fall. Ja, in dem Fall. Baumspringen. Kann man das auch GTA machen, oder? Fallschirmspringen. Ja, eigentlich schon, aber es ist ein bisschen ein Scheiß. Das ist vielleicht nicht so lustig. Ja, kannst fast nicht fliegen einfach, wenn die einer von ihnen abknallt. Aber wir können es probieren. Ist er wieder da? Super. Und los geht's. Ist jetzt GTA oder normal? Mit Waffen. Aber es ist ja, mit GTA. Bam. Triathlet. Ist da bei euch ein Triathlet? Bei was? Unten dran ist bei mir Triathlet gestanden. Ich weiß nicht. So, Deli. Geil, eh? Studio. Kann ich schon schiessen? Ja. Hey, nicht schiessen. Uptown, somewhere in the city. Oh, nee. Du bist so ruhig bei euch. Konzentriert am Steuern und am Schiessen. Das ist schwierig. Sonst hättest du noch Punkte. Ja, ist die hure Sportart da, weißt du, wo so quer übers Zeug reinfliegen, mit so Fluganzügen. Wingsuit. Ja, genau. Das wäre auch noch geil, ne? Mhm. In echt aber. Nein, echt ist es mir ein bisschen zu abenteuerlich. Aha. Scheiße. Nein, schon mehr so GTA. Ah, das ist wieder ein Ah, Skigebiet. verdammt. Das wäre ja fast gelandet. Was, bist du gelandet? Ja, fast. Ah, da unten. Du, wenn wir sie mal zusammenzählen, die Fallschirmsprünge tun wir nicht mitzählen, hä? Weil da geht es ja nicht wirklich um den ersten Platz und so, hä? Wenn schon nur drei. Oder gleich. Ah. Scheiße. Mist. Auch nicht gut. Ah, schade. Wer hat denn? Ist auf. Nimmt's gemütlich. Ja, lange nicht. Was ist der Punkt? Ich habe 135, 235. Dritter. Ui. Knapp gewonnen. Mhm. Das erste Mal, glaube ich, Congratulations. Sauber. Sauber. Well, well. Well, well, well. Ah, well, well, well. Ist schon auf. Oh, ist auch in unserer Crew jetzt. Hä? Mhm. Ich glaube, das war schon der Grund gewesen, dass es ihn rausgerührt hat. Aha, ja, kannst du sehen. Moll. Also, jetzt tun wir nochmal aktualisieren. Vielleicht können wir gleich noch ein richtiges Rennen machen. Ah. Wird langsam immer knapper mit diesen Rennen. Ah, links unten. Alles. Links Bowling unten habe ich in Bowling in the Wind. noch. Machst du das überhaupt? Ich würde sagen, Tönt nach, Rennen. Ah, jo. tönt nach Flugzeug. The answer, my friend, is bowling in the wind. Was ist da oben? Hä? Eigentlich wäre wieder mal das GTA-Rennen fällig. Hä? Mhm. Ah, in dem Fall kann man ab 100 Panzerfaust haben. hä? Ja. Jetzt ist Schulte bald. Also bald. Brauche ich noch ein bisschen Geld dazu. Au, ist sie teuer? Ah, der Schuss ist wahrscheinlich teuer. hä? Munition ist sicher nicht teuer. Das nehmen wir Oh, besser. nein, Scheiße. Vestra? Der meiste Action beim Fliegen mit der. Okay. Hellgrün. Hell lila. High Heel? Hell. Heil lila. High Lila. So, Deli. Das wird mir wieder ein Rennen, du mit diesen Huren. Ja. Klebt Was zum ist er da? Text zu. Das gleiche Flug. Seine nicht. Ja, schon. Naja. Ja, das ist gut. Oh, das wird wieder heiß. Ist ja doof. Jetzt macht er mich fertig. Nein, Ja. Schön. Ehrlich du. Jetzt habe ich das Ding verpasst wegen dir. Ja, wegen mir. Ich habe alles verpasst. Ich bin des Todes wegen dir. Ich glaube, mit dem flog ich. Ich fliege da im Zeug umeinander. Ich glaube, das mit dem Ghost-Flug ist gleich nicht so eine schlechte Sache. Aha. Kannst du das schon? Ah nein, das kommt Nee. erst. Ja. Und das Ghost Rennen vor allem. Vielleicht schon nicht Oh, da ist einer, glaube Oh, Ischadov ist weg. ich, in die Windmühle reingeflügelt. Du bist ja hure gefährlich. Oh. Oh, Oh, das ist ja krass. Wer fliegt denn da ganz links durch? Ich voll verfehlt. Ah, Das Flug ist voll am Arsch. Nein, ich bin jetzt kommt der von hinten. Hei, hei. Ah, ich komme immer von hinten. Ja, ich weiss. Ey, nie abgestürzt und vierter Platz. Ja. Damn it. Hey, nein, Knoten, bisschen gut. Jetzt kommt der schon zum zweiten Mal und steckt mir alles rein. Oh nein. Siehst du mich da unten? Ah, Nein. verdammt. Ja, irgendwo. Oh, jetzt wird es aber geil. Schau da. Gerammt. Schlucht, ja, aber es geschieht dir recht, oder? Muss man schon ehrlich Ja, zugeben. genau. Leck, schau mal, so ein schöner Mond. Wunderschön. Ja. Nicht ablenken. Wo der ist er drauf überhaupt nicht. Fuck! Oh. Oh nein, nein, ist er drauf! Fucking Schön. hell! Scheiße! Du hast ihn ausradiert. Ja, nein, es ist dumm gelaufen. Ja. Also null Der Absicht von niemandem Schulti dahinter. zieht davon. Der Schulti zieht immer. Schnell gegangen. Tut er immer so gross? Oh, Ziel. Nein! Wow. Das ist ein viel zu kurzes Rennen. Ist aber. Ah, ja, nein, du ey. Schulti hat gerade zerschmettert hinten dran. Im Boden gezogen. Ah, alles verloren, du. Ja, jetzt hast du vom vierten Platz hast du das ganze Feld aufgeräumt. Ja. Danke dir. Nicht so schlecht. Ischadov ist raus. Nein. Ja, dann muss man fast sagen, bis zum nächsten Mal. Ja. Tschüss. Obwohl wir ein Rennen Toll. hätten. Ne? Ja, nein. Ah, die haben Tschüss zusammen.